So, okay, also ähm, Interview 3. Lagerfeuer heute ein bisschen komisch. Scheiße, ganze Eis am Arsch. Sachen, aber okay, wir sind jetzt los. Sachen, Communication, Sachen, was passiert ist. Wir haben heute gelernt, so Sachen drauf zu aufpassen, also zu achten, Sachen auf die wichtigsten Dinge. Ähm, Ich habe gerade Abendbrot. Es gibt so Eissachen. Ja, wir sind gerade bei der Welttour. Es war 24:48, gehen auf 42. Das Ganze ist in Stunden. Touchdown. Die ganze Eissache war okay. Es ist okay. Ja. Ich glaube, das reicht jetzt schon wieder. Ich esse gerade hier so ein Eis so. Schwarzwald in Breisgau, Germany. Ziemlich heiß. Sachen, was wir heute gelernt haben, war, ich glaube, ich bin da voll, oder? Ich bin jetzt schon mal vorausgegangen. Ich höre jetzt euch nicht Sachen. Ich muss gucken. Wir machen heute, also ich mache jetzt ein Feuerchen, ein glitzekleines. Ich kann nur hoffen, dass es klappt. Ich hoffe, dass nicht der ganze Becher wegbrennt. Sachen, ein bisschen heftig, ein bisschen streetmäßig. Das Zeug, aber es wird brennen. Das machen wir nachher. Sachen irgendwie. Sachen. Das sind ja Leute und so. Sachen. Okay, also es geht ungefähr so. Ihr tut es so irgendwie in den Becher rein. Sachen. Ich habe jetzt noch ein bisschen Heu. Dass du denen erzählst. Sachen, okay, also der dritte Tag. Sachen. Abendbrot ist das nicht, sondern Atmungsgefühl. Sachen. Gestartet am 17.05.2015, 24:48:72 Touchdown. Sachen, das was hier angezündet wird, ist das ist ein kleines Lagerfeuer diesmal, aber es ist ein Lagerfeuer und wenigstens man versucht das Beste zu machen. Lieber das als gar nichts. So, wir müssen nachher los. Was gibt es sonst noch Neues zu berichten? Hier die Gegend ein bisschen so mit Bankflair und so. Ich setze mich jetzt woanders hin, dass ihr ein bisschen das genießen könnt. Ja, was gibt es Neues?
wir haben gerade rausbekommen, halt so das Neueste, dass die Magenbeutelvertrocknung, also das älter Aussehen der Klumpkopf, das Doppelkinn, nicht mehr das Doppelkinn ist, sondern dass die Sachen, die da sind, man selbst ist durch die Angst vor Hungerschmerzen und der Hungerschmerz dementsprechend groß ist und wir die größten Chaoten haben, die dementsprechend erzählen, dass sie keine Angst haben vor Hungerschmerzen, und genau diese Geschichte ist das, wo darauf hingegriffen wird, auf Vitamine, Eiweiße wie Kohlenhydrate, wie Mineralstoffe, die verkauft werden, um den Leuten zu erklären, dass sie zusätzlich zu ihrem Erstickungsgefühl keine Angst haben brauchen. Es sei keine Magenbeutelaustrocknung, es sei eine Kreislaufschwäche, und diese Kreislaufschwäche ist totaler Blödsinn, was sie dort erzählen. Blutaufbau ja, Atmungsgefühl ja, und dann 2 Stunden pro 24 Stunden ein Gefühl für Leute, die ein Doppelkinn auf einmal im Spiegelbild sehen oder einen Klumpkopf vor sich finden. Das Ganze zu vergleichen ist dann dementsprechend, indem sie erst ab da, wo sie bemerken, dicker auszusehen, dass sie dann reagieren. Es bedeutet nicht, dass Jugendliche, die jung aussehen, die also keinen Klumpkopf haben, die kein Doppelkinn haben, brauchen nicht pro Tag 2 Stunden Hungerschmerzen zu erleiden. Der Kontakt pro Tag zu den Hungerschmerzen ist nur für die, die auf einmal einen Klumpkopf haben, die ein Doppelkinn auf einmal haben, da wo man bemerkt, dass man sieht an ihrem Kopf pro Person, dass sie doch keine Luft bekommen. Deshalb ist es wichtig halt so, dass sie das Check so Sachen, das ist halt das Thema heute gewesen, so, das ist das Thema bei 72 Stunden, achten auf Erstickungsanzeichen, auf Bewegungsverkrampfungen, auf Wärmekrämpfe und danach irgendwo komisch dazusitzen, um zu brüten, wie ein Legehuhn, um den Krampf zu reduzieren, einen Wärmekrampf, da es draußen warm ist, als Brütung darzustellen und dann noch irgendwo fett danach aussehen, das geht nicht, da das Wetter warm ist. Sachen. Es ist wichtig also schon darauf zu achten, dass man bis zum Hotel, da pro Monat einmal Hotel sein sollte, Minimum, um das Abfahrtgefühl nicht zu unterbrechen. Okay, das war halt das, was wir heute gelernt haben. Ähm, Was kann man sonst noch alles erzählen? Gut, Umweltverschmutzung ist nichts, ist überhaupt nichts, ist ja logisch. Aber ein Lagerfeuer für das dann, dass überhaupt was da ist, stinkt wie Bombe, aber nachher halt wieder mitnehmen, sauber machen und halt die Leute nicht verärgern. Das Ganze ist zwar ein kitschiges Feuer diesmal, aber drauf geschissen, weil die Zeit drängt. Wir müssen weiter, wir müssen was machen. Und es ist jetzt der 3. Tag. Die Aussicht ist das da diesmal. Das ist hier innen, also Ende Freiburg-Breisgau. Gerade also durchwandern, dass ihr das dann seht irgendwie mal oder halt genießen könnt ein bisschen. Ja, was kann ich sonst noch sagen? Was habe ich sonst noch dazu bekommen? Ja, wir binden einen gebundenen Ball, kommt bei den Hotel, also da ich in 6 Jahren schuldenfrei bin oder in 7 Jahren und anfange zu rappen, dass da keine Schwankungen kommt, dass die Information weiterhin in dem Abstand bei 4 Wochen ist, um ja etwas zu machen, um den Wechsel zwischen Armut und Reichtum, Sachen wenigstens irgendwo etwas aufrechtzuerhalten, jetzt ob mit Geld oder wenig Geld, dass dieses bleibt, damit man den Fußball, also den American Football, russisch Roulette, also American Football Vollkontakt, dass man es fühlt, dass man es nicht irgendwo unterbrechen muss. Da irgendwo ein anderes Management meint, nö, lassen Sie das, ist es nicht gerade lohnenswert, wir brauchen Gewinn, scheißen Sie auf die anderen, das ist nicht mein Zeug, ich will auch nicht diesen Managern das unterstellen. Ich mache meine Sachen und ich manage schon
mich so gut wie möglich selbst. Gut, dieses ist dieses Lagerfeuer und los geht es. Sachen. Es ist ein Zeichen dafür, dass man abends, also was ich sagen, abends nach der Arbeit, wo man halt bei den Nachbarn war und versucht hat zu leben, zu überleben, dass einige übertreiben, Sachen. Jetzt wollen wir mal gucken. Und gucken uns das Lagerfeuer mal ganz kurz an. Stinkt bestimmt wie Bombe. Aber heute ist das Lagerfeuer so Sachen. Ich weiß, dass viele sagen, Mann, der spinnt oder so, der tut einen Plastikbecher verbrennen, eine Umweltverschmutzung. Ja, ist doch mir scheißegal, warum das so ist, weil nun mal das Lagerfeuer heute so ist. Weil nun mal Sachen, es ist heute, ja, wir haben keine Tage, sondern wir haben das Stunden, 24, 48, 72 Touchdown, Sachen, ja, ich hoffe, dass ich trotzdem irgendwo welche ein bisschen sagen konnte, okay, es ist trotzdem ein Lagerfeuer. Sachen. Das ist nicht als, okay, was macht dieser Schwätzer, wo ist sein Feuer? Es gibt eine Tonne, okay, ich könnte einen irgendwo Becher, aber es ist ein Laber. Wir machen doch lieber Russisch. Sachen, das ist heute, also das ist das Lagerfeuer. Sachen. 24, 48, 72 Touchdown. Okay, für manche Leute halt nicht gerade beliebt, die hier bei der Straße vorbeilaufen und sagen störend, aber das ist ein Lagerfeuer, was ungefähr bei 10 Minuten brennt. Wichtig ist nur so, dass ihr wisst halt so, wichtig ist die Lagerfeuerstelle bei American Football, Russisch Roulette, American Football Vollkontakt, da das halt nun mal das Gefühl ist für die Abfahrt, weil wenn man mit dem Bus oder mit dem Zug, dass man vorbei kann. Sachen, es ist ein Trippeln, Fußball, okay, sagt einem was. Trippeln, manche sind gute Tripplers, aber sind doch nicht so gute Tripplers. Damit sie richtig trippeln, Sachen und vorbei können, ist extra ein Feuer. Sachen, dass sie in der richtigen Richtung Tor trippeln, also Richtung Schutzbereich, dass sie nicht blöd werden und irgendwo nicht verstehen Lagerfeuer. Also, dass ja nicht beim Fußball wieder irgendwo eine Eskalation ist. Sachen. Sorry, dass das jetzt ein bisschen umweltverschmutzend ist, aber wir haben viele Tripplers, die viel labern, Sachen und dann doch ein anderes Lagerfeuer meinen. Sachen. Das Gelände ist nicht klein, so, sie meinten ein anderes. Das ist die falsche Richtung, wir meinen Richtung TAD, okay? Sachen. Dass sie ja nicht blöd wird, okay? Sachen. Das ist ein kleines Lagerfeuer, Sachen, aber dass sie wenigstens das richtige Lagerfeuer, okay? Also, dass sie verstehen, okay? Sachen, und ich sag auch mal nicht zurück. Sachen. Also dies, was ich da mache, Sachen ist eine Spur, ein Spursignal, ein Lagerfeuer. Sachen, nicht ein Grilllagerfeuer à la irgendwas Gitarre, Sachen. Ein Lagerfeuer, um zu überleben, okay? Sachen. Das Vorbeilaufen, Sachen. Nee. Sachen. Richtig trippen, okay? Und kein Blödsinn machen, Sachen, sondern fragen. Ist das? Ja, das Sachen. Das hat den Internet, Sachen, das da. Sachen, extra Bild, okay? Sachen, nicht blöd werden, okay? Sachen, Dinge. So, jetzt ein bisschen der Hintergrund, so wie gestern, so ein bisschen, ihr seht ein bisschen Berge, so Sachen. Ihr seht ein kleines bisschen Plastik, was verschmiert Sachen, aber ich nehme das mit, weil ich weiß, Umweltverschmutzung ist nichts. Oder was, das ganze Ding. Aber Sachen, das ist Ding, damit man dribbeln kann, okay? Fußball und Dribbeln, Sachen. Oh Mann, sind geisteskrank. Sachen, global, Sachen. Nee. Nee.